So, habe die Ehre, zurück zur dritten Folge von Ikarus, unserem neuen Projekt. Schaut gerne die ersten beiden Folgen vorbei, da haben wir das Spiel ein bisschen erklärt, wie das so abläuft. Ja. Jetzt haben wir zum Start leider noch schnell das Dachl fertig machen müssen, weil jetzt so Unwetter gekommen ist und da draußen ein riesen Waldbrand gewesen ist. Also, war wieder fast alles weg, was wir bis jetzt gebaut haben. Ja, es war fast unser Hütten grad wegbrennt, ja. Mit dabei ist wie immer der Olli. Schaut gern vorbei, in der Infobeschreibung ist er verlinkt. Jo. Jetzt müssen wir noch warten, bis der Sturm vorbei ist. Du kannst bei C drucken, gell? Ja. Wir sind Third Person. So, ja. Okay. Dann. Komm ich wieder raus. Dann haben wir Fleisch, Sauerstoff. So, wie war das? Numpad 7. Wie schauen einmal die Pflanzen aus? Hey, Beeren wachsen. X, nein, nicht entfernen. Inspizieren. Okay. Sojabohnen wachsen da. Super. Schnell einen Screenshot. Nimm mal mit deine Fisch, bevor die hie werden. Ja, wart schnell, ich mach schnell einen Screenshot von unseren Hütten. Weil ich fürs Thumbnail etwas hab. Meine Fischis. Oh, jetzt ist einer vergammelt. Super. Halten sie länger? Ist es wie in Ark, dass man sie in einen Viecherkörper rein, da muss das länger halten? Nein, glaub ich nicht. Haben wir schnell etwas? Haben wir noch so einen Sauerstoffreiniger? Ja, der steht drin, aber wir brauchen mal vorher Sauerstoff. Wir müssen jetzt erst vorher Sauerstoff holen. Ja, dann hol ich einen. Dann mach ich mich am Weg. Hab ich letztes Mal schon gesammelt. Haben wir ja Gott sei Dank einen Berg. So, jetzt mal gucken. Ist da irgendwo näher einer? Was ist da hinten? Da ein Kürbis. Kürbis nehm ich jetzt auch gleich mit. Ja, da mach gleich Kerne draus. Ja. Da haben mehrere Kürbis. Ja, mach gleich Kerne draus. Geh meinen grünen Daumen noch. Ja. Wie viel brauchen wir dann von denen? Vier, oder? Brauchen wir von den komischen Oxidsteine. Ja. Und da bin ich auch mal gespannt, wie das wird. Wenn du dann noch mehr Zuhäusl hast, ob's dann irgendwie etwas gibt, wieder so eine Klimaanlage, die wo dann von Haus aus frischen Sauerstoff reinpumpt. Boah, keine Ahnung. Lassen uns überraschen. Da ist schon wieder ein Wolf. Bauen wir das gleich mal wieder weg. Ja, mein Gegenstand ist kaputt. Hilfe, Hilfe, Hilfe. Tust du uns eine Hilfe machen? Nimm den Sack. Haben wir schon. Passt schon. Was das immer noch ich das eigentlich machen muss, weil ich der Metzger bin. Ja, stimmt. schnell her. Das. Ich tu das Oxid in die Kisten rein, gell? Tu's gleich in das Ding rein. Ja, eine da hab ich schon, aber ich tu's in Kisten gleich rechts daneben rein. So offen wieder für die. Ach so, ja. So, es brennt. Fleisch brot. Du baust a. Genau. Verdorbenes Fleisch tu ich da auch gleich rein. Da Fell, Leder, Knochen tu ich jetzt mal da rein. Holz hab ich. Da eine Pflanze. Hefe. Ist die Kiste voll. So. Leder tu ich da noch rein. Dort das Holzkohle tu ich woanders hin. Hefe tu ich mir aus, die kann ich bestimmt anbauen. Jetzt ist verdorbene Fleisch schon wieder drin. Oh, das ist draußen jetzt. Hallo, schrei mich nicht an hier. Schrei mich nicht an hier. Ach, Sauerstoff haben wir schon. Sauerstoff ist drin, ja. Ich brauch auch einen. Passt. Wasser. Passt. So, jetzt nemm ich mei Schaufel. Wart, Fasern kannst du sammeln, da hast du die Sichel, oder? Ja, also, geht das mit der? Wieder mehr? Ja. Ja, stimmt. Aber das war ganz gut. Jetzt lauf. Du hast doch das Erdfundament gelernt, oder? Mhm. Kannst du vielleicht das sich jetzt hinbauen und ich kann da meine Pflanzen drauf machen? Ich glaub nicht. Aber kannst probieren. Vor dem Haus sind eh welche. Vorm Haus ist es ein Erdfundament, oder wie? Ja. Geht. Magst du da mal drei, vier bauen, dass ich da ein wenig so ein Ding bauen kann? So eine Art Beet. Ja, aber dann neben dem Haus. Ja, genau. Wart, gut auf der Seite, ne? Warte mal, den Stor ist. Einsammeln. Einsammeln. Wo möchtest du das hin? Da hier, oder wie? Ja, nicht immer zu dem Weizen irgendwo, wo es ist, hätte ich gesagt. Ja, sammel Kot. Was brauchst du? 20 pro Fundament. Die Ausdauer ist so schnell weg. Gut, dass sowas in Minecraft nicht gibt. 44 hab ich einmal. Mal schauen, wie sie. Ah, ich kann's selber reparieren. So, aber jetzt Sojabohnen und Waldbeeren, die haben jetzt einen goldenen Schimmer. Was ist jetzt da so besonders an denen? Was steht jetzt da dabei? Angebaut durch Schürfer. Okay. Die Fasern haben jetzt auch irgendwas Besonderes. Den haben wir doch von mir angebaut. Ja. Eben Stufe 4. Sauber. Auf was soll ich gehen? Der Feuerfächer war vielleicht nicht schlecht. Ja, dann mach ich jetzt wieder mit Feuerfächer. Hab ich noch zwei Punkte. Knochensichel, Knochenschild hast du eh. Rüstung? Knochenrüstung hab ich gelernt. Ja. Aufsätze hast du. Samenbeutel kannst du machen, weil hast du den schon. Samenbeutel hab ich schon, ja. Steinhaufen war noch nicht schlecht. Ja. Ganz ehrlich, auf der ersten Seite kann eigentlich jeder alles lernen. Am besten, ja, fast schon. War am besten. Soll ich mehr auf Verband oder so? Stimmt, auf das kannst du schon mal gehen. Dann gehen wir auf Verband. Verband und dann auf die Pasten. Auf die Gegengift vielleicht schon mal, weil das ist Fasern, verdorbenes Fleisch und Holzkohle. Was ist Gegengift? Ah, Gegengiftpaste, ja. Mhm. Ja, kann ich machen. Passt. Ah, jetzt ist da so ein Ding. Wurscht. Was denn? Was ist da? Alles gut. Das steht ja fast ein bisschen zu weit hervorn, oder? Am Haus. Stört dir das nicht da? Ja, komm mal nochmal. Du bist wieder weg. Ja, vorn zwo dät ich weg und dät hinten dran platzieren, wenn's geht. Ja, und wie? Kannst du wieder weg tun? No. Okay, dann müssen wir's lassen. Ich hab keine Ahnung. Das kann man bestimmt irgendwie wegmachen, aber ich weiß nicht wie. Kannst du da jetzt en Erdkübel draufgraben? Ja. Ah, schau hier. Ja, genau. Aber der ist nicht so nah zusammen, da hör mir auf. Die sind zu nah zusammen. Warum sind die zu nah bei zusammen? Weil zum Beispiel, wenn du jetzt Sojabohnen anpflanzt, die gehen weiter auseinander. Ach so. Die haben da so ein Dreibein rundum. Mit der Schaufel kannst du en Baumstumpf übrigens wegmachen. Ich glaub, dann spawnt er oder wächst er wieder neu. Dann kriegst du auch nochmal Baumstümpfe. Mit der Hucke, meinst du? Mit der Hucke? Nicht mit der Schaufel? Ja. Okay. Also, zumindest ist das Hucke-Symbol da. Von außen kann man das nicht. Was bedeutet doch, doch, da musst du lang draufhauen. Ach so. Doch, da musst du ganz lang draufhauen, dann kriegst du mit vier Scheitel. Ah, okay. Ja, dann bin ich stark. Warum kann ich den Kürbis nicht verwerkeln? Kakao, Kürbis, Hefe. Was bringen uns Kaffee? Niemals auf Icarus überlebt. Pflanzen wir einen Kaffee an. Ja, Grundnahrungsmittel wären vielleicht nicht schlecht. Weizen für Mehl und dann kann man schon Brot oder so machen. Ja. Ja, das dauert noch, glaub ich. Ich hab jetzt zumindest nicht gesehen, dass man die verarbeiten kann direkt. Die, wie es drin stand, die musst du im Du hast die kleine Holzkiste gemacht, gell? Ja. Kannst du dann schauen, dass du die mittlere Holzkiste dann machst? Als nächstes. Da muss ich Erfahrungsstufe 5 werden. Ja, ja, ist schon klar, aber dass das quasi auch an das denkst. Sojabohnensamen. Ich kann eine Erdrampe und eine Erddecke auch machen. Ich kann die Holz... Ah, das brauche ich. Ich kann Holzgeländer, Holzleitern. Holz. Ja. Also ich hab jetzt alles an Holz gelernt. Okay. Ich kann jetzt ein Fenster machen, ich kann dir quasi, ich kann da einen Zaun umbauen, wenn du siehst dann. Aber vielleicht Weiß ich nicht, wie wir das brauchen. Irgendwie, dass wir das da wieder wegkriegen. Das Gras stört mich. Hau mich auch mit drauf. Das kriegt schon, das muss irgendwie weggehen. Warte mal, brauchst du vielleicht den Hammer dafür? Holzhammer, sechs Stein. Da brauchst du bestimmt einen Hammer dafür, dass du weghauen kannst. Na, Holzhammer ist nur reparieren. Ach so. Nein. Ich hab 5 Prozent Vertrag auf Nahrung. Oh Gott. Ah, okay. Ja. Die hat einfach 2000 Leben, die Scheiße. raus. Dann kloppen mer des mal weg, ne? Was hammer dann? 1700 hammer noch. Okay, ich glaab, des hauen mer zwischen die Folgen dann nochmal weg. Ja. Hast du's jetzt repariert? Alter. Was da, oder? Nein, ich hab nix repariert. Ich war kurz davor. Ich muss schnell meine Sachen reparieren. Also, wir brauchen auf jeden Fall nochmal zwei Decken. Dann hätt ich gern zwei Pfeiler. Kürbis. Kannst mir die Sojabohnen geben? Dann hätt ich gern des da. Des da is a Regenwasserfänger. Ja. Der funktioniert genauso. Das Fleisch is alles fertig, okay? Ich hab aa noch Fisch. So, Kakao und nochmal Soja. Pflanzen mer mal alles a wenig an, was mer haben. Ja. Eine zweite. Weizen brauchen mer doch net, weil mit dem können mer nix anfangen. Ja, Mehl kannst machen, daraus kannst wahrscheinlich dann etwas anderes. Das J, gell? Aus Weizen Mehl, und aus Mehl dann Brot. Keine Ahnung, irgendwie muss so funktionieren. Weizen. Holzfenster. Energieriegel. Mehl. Materialverarbeiter, Scheiße. Mörser und Stößel, stabiler Mörser und Stößel, Windmühle. Kannst dann zu Bananenbrot oder normalen Brotteig verarbeiten. Jetzt is das Ding im Weg. Was is im Weg? Warum reißt es das wieder ein? Weil das Fenster sonst nicht platzieren kann. So. Alter, wie schnell is denn das Oxid leer? Angeln mer nochmal. Vielleicht kriegen mer irgendwann nochmal en legendären Fisch. Machen wir jetzt 12 Wände. Kleinbarsch. Kriegen mer schon e Terrasse, oder wie? Na. Zwei Wänden. Achso, ich hab noch vier. Oh, okay. Alle zügst du umeinander. Makrele. Was rennen die mit, ja? Angebaute Pflanzen verbrauchen weniger Dünger. Erhöht die Grundausdauer. Nachtsicht. Angebaute Pflanzen wachsen nachts schneller. 15 % Wachstumsrate von Nutzpflanzen bei Nacht. Wie viel haben wir denn? Zwo. Gehen wir mal auf Dünger, weil Dünger können wir da rein. Bewährt das Rezept, um im Mörser Schießpulver aus Dünger herzustellen. Ja, so weit haben wir da noch nicht einmal. Oder kann ich irgendwo im Technikbaum Dünger herstellen? Boah, keine Ahnung. Jetzt wahrscheinlich noch net. Na, glaub ich auch fast net. Was hast denn du für eine Rüstung? Erforscht Knochenrüstung, oder? Ja, da brauch ich Knochen, Faser und Leder, dann kann ich schon herstellen. Knochen und Leder, dann kann ich's herstellen. Soll ich da nicht machen, oder wie? 50, 150 Knochen. Weiß ich nicht, ob sich das rentiert oder nicht. Ja, gib alles an Leder und Knochen her. Halt. Du legst drei. Jetzt warte mal. Fasern, Fasern, Fasern. Na, Fasern brauch ich nicht. Mehr hab ich nicht. Weiß nicht, ob das gelangt. Schaut besser aus. Schaut aus, als wenn du mir jetzt fünfmal das Gleiche hingelegt hättest. Ja. Ja. Ich hab kein Knochen mehr. Ist genau ausgegangen. Schaut geil aus, ja. Mit dem Scheitel dazu. Wo ist der Affe? Gut. Tun wir das mit dem Scheitel dazu. Ja, das stimmt. Passt jetzt alles wunderbar zusammen. Und wo Viecher killen, dass ich dann auch noch leicht eine krieg. Ja. Schau, wie die wachsen da heraus, das ist ja Wahnsinn. Ja. Ja. Vorbeigesprungen. Das ist dann das Dach, oder wie? Mhm. Und dann kommt da noch mal, kommt Können wir bald einmal das Feldbett aufstellen? Ja, oh, stimmt, Betten wollte ich bauen. Oh, jetzt mal so ein Verband. Oh, Fell. Haben wir Fell? Kann der kaputt gehen? Nein. Was können wir denn für blutende Wunden kriegen? Wie stark werden wir denn da verletzt, wenn wir sowas kriegen? Ich stell jetzt noch meine kleine Holzkiste her. Hast du noch Holz? Warte, wenn ich etwas hab, noch. Ich fahr mal schnell etwas. Wir haben Baum und Karte hinten. Ich brauch ganz viel Holz noch. Klatsch mal wieder Holz an. Selber dann schon wieder fast in der nächsten Folge mal, weil die schon wieder rum ist. Jo. Jetzt noch schnell eine Kiste. Ein Schlosser kann ich. Wenn wir noch mehr Fell haben, kann ich noch mal. Oder Leder, weiß nicht mehr. Kann ich noch mal einen Schlafsack bauen. So, dann haben wir jetzt da hinten unsere Gesundheitskiste, würde ich mal sagen, wo wir dann uns unsere Pflanzen, irgendwie so Heilsachen oder so rein tun und Verbände. Da hoaß drumeinander. Was is denn das jetzt da? Was denn? Warum is da so e Plattform? Weiß ich net, der Dachl is aa sauber zu lang. Hä? Geht das so? Jetzt weiß ich, ich han zwo gecraftet und wundert mich, warum ich nur eins im Inventar gehat han. Alter. Ich glaab, du haust da e wenig. Ja. Na gut, wenn's net um mich einspringst, dann hau ich dir net auf die Rüstung. Quasi. Hast du Rüstung gehaut? Ja. So hat's nämlich noch 2000 Schild. So hat sich einmal anders da angehört. Okay. Dann sag ich jetzt schon mal Dankeschön fürs Zuschauen. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein, in der vierten Folge dann. Unten in der Videobeschreibung ist der Olli verlinkt. Schaut's gern bei ihm vorbei, dann seht's, wie er das Häusl jetzt da heut aufgebaut hat. Lasst ein Abo, lasst ein Like da, das wird uns mega freuen, wird uns auch richtig weiterhelfen. Schaut auf Twitch vorbei, da haben wir dann öfters jetzt wieder live. Ja. Und dann bis zum nächsten Mal. Habed ehrenk. Habed ehrenk. Ciao.